Liebe Republik, genau 100 Jahre bist du alt. Gewiss, der Anfang war nicht leicht. Die Folgen des Ersten Weltkriegs wogen schwer. Inflation, Armut, Arbeitslosigkeit. Doch in Kinderschuhen lernt man laufen. Schnell lief's zur Richtung Demokratie, Rechtsstaat und Frauenwahlrecht. Das Fundament, gerade erst trocken, zeichnen sich schon Risse ab. Bürgerkrieg, Ständestaat und Kanzlerdiktatur. Bruch der Republik, der Anschluss an das Nazireich. Vernichtungsmaschinerie, Schrecken, Zweiter Weltkrieg. Solch Gedankengut darf nie wieder Fundament unserer Gesellschaft sein. Hilfe aller Welt, Schritt zur Tat, vereint gegen Hass und Ausgrenzung, wurde unter großen Opfern das europäische Blatt gewendet. Wir lernten die Lektion und krempelten die Ärmel hoch. So entstand die Zweite Republik. Sozialpartnerschaft, Gewaltentrennung, Bürgerinnen- und Bürgerbeteiligung. Denn nur wenn wir uns gegenseitig helfen, tolerant sind, wächst Respekt, erblüht unser Miteinander. Ein Land, in dem wir auf den Rechtsstaat setzen. Ein Land, in dem unsere Stimme Gehör findet. Mit dem Recht auf freie Meinung, freie Presse und freie Bildung. Medizinische Versorgung und soziale Absicherung. Werte und Güter, die wir schützen und bewahren wollen. Wir sind aufgestanden für unsere Werte und haben unsere Stimmen erhoben. Gegen Atomkraft und für die Natur. Vereine und Initiativen setzen sich ein, helfen und gestalten. Komme gleich! Wir sind offener geworden und tragen die europäische Idee mit. Sei stolz auf diese Stimmen, junge Republik. Auch wenn die nächsten 100 Jahre viele Herausforderungen bereitstellen, lass uns weiterhin aktiv sein, unsere Stimmen gegen Unrecht erheben und dafür sorgen, dass wir an gestern erinnern, unser Morgen gemeinsam gestalten. Für die Demokratie, den Schutz von Minderheiten und die Rechte der Menschen. Wir müssen für deine Prinzipien einstehen und deine Stärken ausbauen. Denn sie wurden hart erkämpft und sie sind es wert. Du, liebe Republik, bestehst aus Vielfalt und aus Solidarität, aus gemeinsamer Erinnerung und einer hoffnungsvollen Zukunft. Lass uns stets, vereint wie ein Lichtermeer, für deine Errungenschaften kämpfen.